Hannah Tulnik hat ein neues Video rausgebracht und wenn Hannah einen Vlog hochlädt, dann sind wir natürlich drin, Digga. Ihr kennt Hannah Tulnik. Hannah Tulnik. Warum ich im Gefängnis war. Hannah Tulnik war im Gefängnis. Wir wissen nicht, wieso, aber wir sind extrem gespannt, wieso Hannah im Gefängnis war. Wir fahren jetzt ins Gefängnis, weil leider haben sie die 3 Kilo Koks in meinem Kofferraum gefunden. Ach so, das Koks, ja, alles easy. Ich bin noch gerade mit dem Jerry und er zeigt uns die Wiener Unterwelt. Das ist so, als wäre das eine Einrichtung, so eine Institution. Die Wiener Unterwelt könnte auch bei Frauen. Komm, lass es. Der Unterwelt, so wie Wiener Linien. Oder kann ich es einfach zeigen? Na, du kannst. Na, bleib mal kurz da. Ich werde nicht mit untergehen, da bleiben und mich in der Zwischenzeit fragen, was die anderen gerade machen. Was machen die da eigentlich? Ist ein bisschen übel irgendwie. Übel? Warum? Die Kälte, der Luftdruck. Luftdruck? Sorry. Das ist meine Schuld. Sie sind einfach ins schwarze Loch gegangen. Aber man kann sagen, mir ist es übel, übel. Okay, ich hab keinen Plan, was die da unten reden. Wir sind hier Backstage von einer Indoor-Achterbahn. Das ist ein Club hier. Ich fühle mich wie Backstage beim Hannah und Auf Europapark angelehnt. Hannah Konzert. Nobody's perfect! Wir brauchen wirklich für Hannah so einen Fahrradhelm. Ich habe die ganze Zeit Angst, dass sie sich Way too dank, Bro. Wir brauchen echt für Hanna so einen Fahrradhelm, aber immer, nicht nur hier. Wir kriegen jetzt alle Augenbinde aufgesetzt und fahren irgendwo hin. Ich sehe nichts und hab ein heißes Glätteisen in der Hand. Das Digga, Hannah redet manchmal wirklich so richtig unmotiviert. So eine Mischung zwischen unmotiviert, dumm, naiv und extrem unbegabt. Gefährlich werden. Und dann hat uns der Mike mit einem fetten Red Bull Bus überrascht. Woo! Kann mir vorstellen, dass Hannah Drogen mag. Das ist das, was der Chat über dich denkt. Ich habe nichts gesagt. Me. Every time I touch that track, it turns into gold. Es gibt krasses Essen. Und der krasseste Snack sitzt vor mir. In me. Angekommen in. Wo sind wir? Ich wollte Wien sagen, Salzburg. Salzburg! Wir sind jetzt im Hotel und jetzt gibt's ja keine Roomtour. Das ist einfach mein Zimmer. Jedes Mal, wenn ein YouTuber in einem Hotel ankommt, in einem Vlog, jetzt gibt's eine Roomtour, Digga. Das ist das Badezimmer mit einer Badewanne. Auf jeden Fall sind wir jetzt in Salzburg wegen Red Bull. Wenn man im Badezimmer ist, dann kann man sagen, wenn man so einen Dialekt hat: Wo seid ihr? Wir im Badzimmer. Also im Badzimmer, im Badzimmer. Das war ein Wortspiel. Eine neue Sorte kommt raus, oder? Red Bull Winter. Auf jeden Fall gehen wir jetzt Abendessen. Wieder bei The Greenhouse und es ist so geiles Essen. Es ist vegan und vegetarisch. Wenn das alles vegan, haben die gesagt. Alles vegan. Aber das ist so geil. Das Fleisch dort, das schmeckt einfach wie Fleisch. Das schmeckt wie Rindfleisch. Da sieht man schon das Essen, wie es vorbereitet wird. Voll cool. Wenn unser Manager, der Leo, nachher kommt, dann singen wir alle Happy Birthday, weil das ist ja so peinlich. Und jetzt sind wir auf einem großen Tisch, das ist perfekt. Ey, aber ich hasse es auch, Chat. Ich hasse es, wenn Leute Happy Birthday singen. Außer ich bin komplett drunk, aber da ich keinen Alkohol trinke, Chat, bin ich nie betrunken. Guten Morgen. Ich hab das Frühstück verschlafen. Wieso singt man eigentlich nicht Happy Birthday, während die Frau das Kind gebärt? Weil das ist ja eigentlich der Birthday. Das wäre voll funny, wenn die Frau so da liegt, so und dann so die ganze Familie Happy Birthday. Nicht. Aber nicht so schlimm, weil es gibt bald eh wieder Essen. Für uns geht's jetzt zu dem Red Bull Event und ich freue mich schon auf den Red Bull Bus. Okay, that's the look for the day. So excited. Wir sind noch gerade im Red Bull Labyrinth. Ah, das ist lustig, ich kann nicht mehr. The time of my life. Oha, Red Bull Switzerland, was ist mit den Events in der Schweiz los? Irgendwas passiert da, wenn man da redet. Oh mein Gott. Oh mein Gott. Kennt ihr Leute, die so sagen, wenn jemand sagt, oh mein Gott, und dann sagt jemand, ja, was ist? Dann fragt der andere, hä? Wieso meinst du? Du hast oh mein Gott gesagt. Ach so, weil du Gott. Ja, ist Umso lauter man redet, umso schlimmer wird's. Ich kann gar nicht mehr aufhören. Stell dir doch mal her. Ja, darf ich? Hallo? Hallo? Es ist eigentlich ganz. Nein, es ist nicht normal. What the fuck? Lauter. Nein, ich kann morgen nicht mehr. Jetzt geht's ab zum Red Bull Event. True Love. Dafür steht Hannah Tulnik mit ihrem Namen. Bus wird uns gleich ab und ich freue mich so auf den Bus, der noch funktioniert, weil der war zwischendurch kaputt. Heute kommt ja die neue neue Sorte raus und wir raten jetzt einmal, was die neue Sorte sein kann. Was kann die neue Red Bull Sorte sein? Mit dem einfach gesagt Frozen Hagebutte. Das ist ein guter Guess. Ich schätze Strawberry. Es wäre funny gewesen, wenn sie jetzt so gesagt hätte, Kokain. Frozen Salbei-Tee. Ich wollte jetzt, ob es gut sein. Frozen. Bitte schau dir nachher das Footage an und sag mir, dass du nicht verliebt ausschaust, wenn du mir anschaust. Hanna aus dem Schnitt fügt die Szene Hanna, Mike? Was läuft da? Habe ich was verpasst? ein, wo ihr im Bus sitzt oder Mike die anschaut. Was? Da gibt's keine Szene. Da gibt's eine Szene. Ja, da gibt's eine Szene und die kommt jetzt. Brauchst du einen Hilfe beim YouTube-Kanal? So, weil happy. Oh, wait, ohne Spaß, wollte ich das jetzt happy. Was? Ich hab Gedanken gelesen. Ich weiß, er kann meine Gedanken lesen. Oh mein Gott, mir haut's fast auf die Schnauzen. Mir haut's gerade auf Wenn ein Buch Danken heißt und dein Sohn muss das Buch lesen, kannst du sagen, geh Danken lesen. 1 bis 10, ich würde schon eine 8 geben, ich sag ehrlich. Gehauen. Schau, ich kann's kurz herzeigen, ich bin da sicher am blauen Fleck. Morgen zeig ich ihn her. Naja. Good morning. Es ist 5:30 Uhr und ich bin schon munter, weil heute drehen wir wieder in Graz. Jetzt machen wir. Ich bin auch am Drehen. Wir fahren jetzt ins Gefängnis, weil leider haben sie die 3 Kilo Koks in meinem Kofferraum gefunden. Na Spaß. Darf ich schon sagen, wofür? Das weiß ich leider nicht. Okay, dann sage ich es nicht. Aber ich gebe ein Update, wie es war. Good morning, Sunshine. Gestern im Gefängnis habe ich leider gar nichts filmen dürfen. Ich So etwas, das man jeden Tag sagt, oh, ja, wir sind wieder im Gefängnis heute. sogar mein Handy abgeben müssen. Es hat eigentlich 1:1 ausgeschaut wie bei Prison Break, was mich total gewundert hat. Und sonst ist nicht viel passiert. Außer, dass ich jetzt wieder zu dem Dreh fahre. I'm so excited, can't wait. Aber noch besser wäre es gewesen, wenn sie Hanna für 20 Jahre lang eingebüxt hätten. My heart just got stuck between these loops.